Musik Gewitterstimmung am Vatertag kennen viele Männer. Dieses Jahr tobt aber nicht nur die Ehefrau, sondern auch das Wetter. Musik Der Feiertag beginnt mit leichten Wolken am sonst sonnigen Himmel. Die anfänglichen 11 Grad steigen gegen Mittag auf ein Tagesmaximum von 19 Grad an, bei dem uns dann ein Gewitter erwartet. Gegen Abend wird es wieder ruhiger, in der Nacht ist der Himmel nur leicht bewölkt, bei Werten um die 10 bis 11 Grad. Am Freitag wird es dann wieder sonniger, die Temperaturen bleiben mit 9 bis 19 Grad aber gleich. Auch der Samstag zeigt sich mit bis zu 24 Grad von seiner sonnigen Seite. Erst in der Nacht erwartet uns Regen. Der bleibt uns dann allerdings auch am Sonntag erhalten. und die Temperaturen sinken auf 9 bis 13 Grad. Musik und die Temperaturen sinken auf 9 bis 14 Grad.